Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von The Forest mit dem Anulu, wo da herzlich rumspringt. Hallo. Und dem Didi, wo oben auf dem Berg steht, oder Gestein Ja, steht. das ist ein Berg. Ich mich jetzt wieder Meister. Und mit mir am Drantu. Ja, wir sind immer noch da am Wasser. Also ich würde sagen, wir versuchen uns jetzt und suchen unser Base ein bisschen im Inland, oder? Überschnurrt. Wo wir Bäume haben, ja. Bäume und Wasser. Das kannst du hier nicht so. Hat's da vorne echt Schnee? Oder ist das einfach nur? Ja, aber ich glaube, das ist immer noch abgesperrtes Bereich. Hm. Boah. Tarnig. Ja, da bist du. Holz. Nehmen wir nicht. Ja, mal schauen, ob wir in den Schnee kommen. Aber kann gut sein, dass es immer noch gesperrt ist. Ja, zwar, es sieht aus, als könnten wir jetzt drüber gehen. Ja, da oben ist Schnee, Mann. Können wir gleich wechseln. Schweizer gehören doch in den Vielleicht finden wir Berg, dort Schnee. oder? Dort ist ein Zigeuner, zwei Zigeuner. Zigeuner mit Kühlen. Oh, Chef. Ja, also ich schleiche da an dem Typ mal ein bisschen vorbei. Überschnurrt. Ja. Aber das sieht wirklich aus, als könnte man nicht drauf. Schnee, in Schnee sneaken. Ja. Dann kannst du das noch halbe Zunge brechen. Dort oben ist auch wieder ein Zigeuner. Zwei Zigeuners. Die Macht sieht zum Glück nicht so gut. Ich habe noch keine Lurchen gesehen. Ja, vorher, als ich gestorben bin und zu euch gelaufen bin, habe ich schon ein paar gesehen, aber habe nicht gehabt zum Killen. So, ich bin offiziell im Schnee. Tatsächlich. So. Ja. Nur schade, dass man keine Schneeballschlacht kann machen kann. Jungs, vielleicht müssen wir jetzt wieder überleben. Ja, danke. Dort unten können wir die sehr wohl wieder beleben. Jungs, ich brauche euch. Komm, warte, warte. Jura called and wet. Also ich warte mal da oben, falls du Anulu auch noch irgendwie verunglückt. Ich habe ihn. Ping. Okay. Also, entweder habe ich scheiße getimed oder man kann nicht übergumpen. Ah, du hast auch übergumpen wollen. Hat gar nicht ausgesehen wie übergumpen. Ich würde jetzt sagen, geht nicht. Es hat wirklich nicht ausgesehen, als ob du würdest gumpen. Ja. Dann nehmen wir das mal. Also meine Figur hat extrem kalt hier und verliert Leben. Ist dir das schon aufgefallen? Ja. Ich glaube doch nicht so eine gute Gegend. Zumindest nicht eine Kleider, die wir haben. Oh, look, ein feines Pilzli. Ja. Kann man das essen? Ich probiere es. Das kann man essen, ja. Nichts passiert. Ha, ich lebe noch. Ja, ganz klar. Mit dazu. Du hast nicht gegessen. Du hast Oh nicht ja, gegessen. er Druck behalten. Ja, ich habe es auch gegessen. Dabei sind gerade down. Wir nicht. Wir haben das nicht gemacht. Wirklich nicht. Ja, so Also nicht. mehr auch nicht. Ich habe höchstens kalt. Ja. Ah ja, schau, mein Bildschirm fängt an zu freezen. Nein, ja noch. Was Aber ich glaube, das ist so richtig die Anti-Zigeuner-Hut. Ja, ist auch nicht so eine gute Idee, da hier so im. So unausgerüstet da oben zu landen. Ja, vor allem sind auch im T-Shirt. Ja. Schnäbelig. Hast du mal schön gesehen da oben, ja, aber. Ja, aber ich, Oh, da ein Eichhörnchen. Ah, was ist das? Das habe ich vorher auch gemetzelt, aber ich kann es nicht looten. Da hat sich ein Bambi gespawnt. Das Bambi. Ah, Bambi. Ja, dein Mütti. Wo? Ja, Hunde. die Der Dennis, der Dennis. Der Dennis, zwei! Wir konzentrieren uns jetzt auf eins. Das schlagen wir ab. Okay, das, wo noch steht. Okay. Anu? Ja, den mache ich jetzt auch nachher. Hä? Siehst du? Ah, Was? Hier. ich kann aus mehr. Siehst du die da unten? Oder siehst du die gar nicht? Ma. Da Eins vorne. gesehen, der Dunkel steht. Warte, ich kann etwas ausprobieren. Dann her sneaken. Ich habe einen Bogen. Piki, piki, like. Ja, da gib mir ein Handy, komm. Ich habe euch gerade verloren. Chillen. Das ist nicht so einfach. Nein, jetzt holt's noch ab. Ach, da oben Scheiße. sind Der Bogen ist ungenau. wir. Oder der Schütz. Der Bogen. Der tut nicht. Der ist kaputt. Also, ich mal schauen, ob man kann sneaky, piki, like. Hallo. Nein, warte jetzt. Ich wollte ja nur schlachten. Ja. Egal. Ah, Ich muss Funk. sagen, mein Bildschirm wird immer freeziger. Also langsam aber sicher sollten wir mal. Ah, jetzt weiss ich, was meinst du? Mir hat es jetzt erst angefangen zu freezen. Vielleicht ist es recht nicht auffallen. Ja, ändert das. Oh, Seekörnchen. Da hinten zwei, zwei, drei Zigeuner. Die frieren aber auch. Ich habe Hunger. Hunger und kann kalt. Ich habe ganz viele Snacks noch gehabt. Die kann man nicht Oh. machen. Ja. Lol. Die Ah! Zigeunerangriff. Jo, ich habe graues Bild. Ihr mit der schnell regeln. Essen kann verderben, seit neuestem, hä? Ihr, Ah ja? Ja, wird jetzt spoilt. Also schlechtes Fleisch. Seekörnchen. Seekörnchen. Ha, abgekackt. Didi, wo liegst du? Ja, ich liege nicht. Ah, du bist. Also wenn jemand will, da ist Fleisch, wo verdorben ist. Warte, schieß jetzt mal das Eichhörnchen ab. Ja, hast du ein Eichhörnchen im Kopf? Ja. Ich hab ein Reh geschlachtet! Da kannst du den Kopf haben. Hey, ich habe ein Wildschwein. Bambi. Da oben steht ein Wildschwein. Warte. Mach mal ein Reh. Das ist nochmal eins. Schnurren. Nicht genommen. Ja. Bis dann. Ist tot, tot. Ich habe ein Wildschwein erlegt. Ja, hab ich auch. Sehr Guter Jäger. Nein. Hey Jungs, wie sehe ich aus? Wie siehst Sehe du? ich fashion-like aus? Wo bist du? Ja, Oder nicht? nicht schlecht. Ja. Ich würde mich jetzt gerne selber sehen. Am Handgelenk. Ja, einfach am Handgelenk hast du etwas. Ja. Fell angelegt. Hey Jungs, ich sterb gleich. Ja, er ist. Ja, wir sollten uns da mal der aus Zürcher. dem Ich fitze mir jetzt noch das Medic rein. Winterland entfernen. Da. Ja, der fängt schon wieder an. Ja. Wenn wir da durchlaufen. Aber jetzt sieht der Trant hat am Anfang anders ausgesehen. Der war vorher schwarz gewesen mit goldigen Brillen. Und im Tatzanzug. Ja, das stimmt. Ich bin auch gestorben unterdessen. Ah, ja, genau. Ja. Und dann bist du eben eine andere Person. Also aussehentechnisch. Aber jetzt kann man wieder Richtung Meer zurück, muss ich jetzt mal sagen. Ja, aber ich will echt nicht durch den Schnee durchlaufen. Laufe ich doch ein bisschen an der Grenze. Ah, keine Power mehr. Ich höre Wasser. Ja. Also da fehlt es. Oh, da unten ist gerade etwas zum Raiden wieder. Oh, nice. Aber ich muss Ah, schnell warte mal. duschen. Ja. Duschen baden. Ja, ich kann nicht trinken. Gell? Gott nicht. Ja, vielleicht hat er nicht so Durst, dass er das mag. Gott nie. So, gehen wir da unten mal güchseln. Oh, da ist wieder das Reh. Oh, das ist ein Zigeuner. Ja. Wo? Meine? Sind die Pilzlichter jetzt gut? Aber die anderen sind eigentlich auch gut gewesen. Oh, ja. Nein, die Geschmeidig gemacht. Ja, die Mhm. haben mich Gibt sogar ein bisschen Energieretour, das Bild. Da unten ist wieder ein Reh. Aber das Wasser hier ist offen. Mal schauen, ob ich jetzt endlich mal die grosse Axt würde finden. Das wäre jetzt noch flott. Ah, schau! Dann ist das Essen parat gemacht. Doch, ein Stoff. Nehmen Ah, ja. wir doch. Das sind immer Liebe. Oh, dort ist einer. Der ist aber davon gesäckelt. Aloe Vera gefunden. Oh. Zigeuners. Irgendwo habe ich etwas gehört, Hinter ja. dir, Drantu. Hinter dir. Hinter mir. Drei Stück. Ja, die kann man die immer noch. grosse Axt rein tun. Ah, dort oben. Ah, da hat es einen Stoff jetzt, aber könnt von diesen Geländern wegnehmen, amix. Koffer kannst du immer noch auftun. Hm? Lol, ich trinke gerade aus eurem Koffer. Hey. Aber wenn du geöffnet hast, dann kann ich nichts mehr rausnehmen. Du hast gerade für alle gelootet. Was? Ah, Das ja. ist aber Bei mir auch hat's neu. alle offen. Ich mal. Sagst aber, wenn du Pilz etwas brauchst, du teile mal. Tennisball. Ja, nicht brechen. Da brauche ich Soda, hä? Also da kann man im Fall trinken. Da, wo ich stand. Ja. Nice, cool, merci. Kein Problem. Etwas hat gerade gemacht. Das ist da auch nur du gesehen. Ja, das hat mir eins gehauen. Bist kein guter Trinker. Nein, definitiv nicht. Da hat so viel Zeug im Wasser. Ja, die Zigeuner haben sich da ein schönes Plätzchen ausgesucht. Ja. Ein bisschen weiter vor könnten wir bauen. Nein. Ja, nachher ist mehr. Aber du bist gerade an einer Sau vorbeigelaufen. Was? Wie? Wo? Es ist Ja. da. Oh, kannst du einen Schnitzel noch mitnehmen? Kein Platz mehr für Schnitzel. Ja, noch Schnitzel. Oh, Medics. Einpacken. Die liegen immer noch da bei mir. Oh, da ist noch ein PC. Jo, schau dir euch mal die Physik an. Harter Shit, ja. Holy shit. Das Wasser kommt. Ah, da unten wär's noch schön. Ja, hab ich auch gerade überlegt, aber das Camp hinter mir macht mir ein bisschen Sorgen. Ah, da ist es weit weg. Ist ja nicht so, dass die überall rumlaufen. Ja. Da Nein. machen. Kann ich gar nicht. Nein, ich glaube, da Da kannst will du jemand von euch mal vorauslaufen. Aber wieso kann ich das? Ah, Ja, aber da könnte man wieder mal nicht trinken. Na gut, es gibt auch eine Möglichkeit, um einen Wasserspender zu bauen. Ah, okay. Also habe ich mal noch einmal gesehen. Sollte das möglich sein? Da schlafen wir Oh, ein paar Meter und von dann mal an etwas bauen. Hey, ich bin am liebsten am sieben Wasser und kannst trinken in der Nähe. Und nicht Das- jetzt Ja. ein eingeborenen Dorf nebendran. Ja. Das wäre, glaube ich, sogar noch sehr schwer. Aber den Platz, den wir am Anfang gesehen haben, für den wäre ich immer noch. Das ist bis jetzt der beste, den wir gesehen haben. Da haben wir ein bisschen trinken, haben wir ein bisschen Platz gehabt. Das ist ja so, ja. Dort habe ich nachher gedacht, da kannst du sicher in jedem scheiß bladen Ecke etwas auf. Ja, wenn wir wieder drüber, müssen wir dann auf die andere Seite vom Meer jetzt wieder gehen. Dann wären wir schon wieder dort. Ja, das ist ja so. Oh, von mir aus gerne, ja. Ah ja, gehen wir. Oder was ist denn da vorne? Ist das ein grosser See? Metall ist nicht gerade. Ist so geil, dass du nach Metall wieder drauf holst. Ah nein, dort ist sowieso wieder ein Camp. Wenn das jetzt ein See gewesen wäre, wäre das ideal gewesen. Also schwingen wir mal. Da ist das Krokodil. Hä? Greift der Krokodil, ja. Ich nochmal eins, die greift. Ah! Ich hab keine Sachen. Ich hasse. Ja, das lebt noch. Das lebt es noch. Was hier steht. Ja, läuft's noch. Hä? Ja. Woher? Was? Wie? Bei mir läuft's noch. Busle! Busle, wo gehst du hin? Ah, du hast mich gefilzt. Entschuldigung. Au. Ich glaube, das. Ah, jetzt. Jetzt. Ja, okay. Das gibt ein schönes Handtäschchen. Ja, aber gibt eben leider nicht. Nein. Ich glaube, das hat die ja gar nicht angegriffen. Man kann den Kopf nehmen. Ja, den Kopf nehmen. Schon wieder dunkel hier. Einfach hier rüber, oder? Ja. Ah, jetzt habe ich sie angemacht. Ihr mit Fackel in die Hand nehmen, dann das Feuerzeug und dann einmal links klicken. Okay. Aber so viel Licht gibt das gar nicht. Also zuerst die Fackel und dann noch das Feuerzeug. Ja, das Feuerzeug, also mit L führen und dann einmal links klicken. Aber du musst zuerst halt. Hast du da eine Fackel überhaupt? Hast du einen Stick mit Kleider gemacht? Ich habe einen upgeradeten Stick. Ja, ich Den auch. nimmst du in die Hand. Ja. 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 Und nachher habe ich echt Linksklick gedrückt. Also L gekippt und Linksklick gedrückt. Ah, du musst einfach L drücken. Druckt behalten. Ah, Also nicht Dann, wo mit ich Linksklick gemacht habe, ist bei mir Feuer gekommen. bist Nein, du musst eigentlich nur L druckt behalten, bis Dings abgelaufen ist. Die Güner da unten. Die Günner, ja. Das sind ja zwei Stück, die machen wir, oder? Ja, den ist hergesehen. Ui, ui. Kollege, Feuer! Ja, angezündet! Was ist die Zeit? Ja, der kann sagen, der Silo da verbrennt. Ich muss mit Stick. Ah, hier ist er. Zünd ihn an, schlag ihn! Das geht's nicht. Da noch wieder mal down. Ja. Ich habe keine Medizin mehr. One Hit, du, ich bin down. Merci. Bitte. Da schnell Köpfe, die war. Ich glaube, das geht noch ganz lang wenn man da mit der Fackel draufhaut. Da ist eh. Ah, der hat keine Taschenlampe. Nee, ich glaube nicht. Ich hure viel Snacks. Ja, nein. Oh shit, ich hab Alkohol gesoffen. Das ist. Was? Die haben da jetzt Fackeln produzieren, oder was? Ja, irgendwie. Ich habe ja Stein aufgelesen am Boden. Und dann ist sie ausgegangen, gell? Ja, das ist auch kein. Ja, neu müssen craften. Aber eigentlich langt wenn einer so eine craftet. Gibt nur Licht für alle. Hat mich gerade leicht was verwirrt. Irgendwo sind Zigeuner. Schön, dass wir das auch schon übernommen haben, dass es jetzt die Gewinner sind. Hinter uns, hinter uns. Kollege, mir gerade deine Buddies rumlaufen, verpiss dich lieber. Mach doch kein Gespässli. Ah, nein, ist keine Chance, Mann. Oh, jetzt geht er seine Cousins geholt. Oh mein Gott, Komm zurück, mit Kollegen und Messer. Ich habe jetzt nur gedacht. Ich glaube, wir sind schon richtig, oder? Ja. Brauchen wir noch einen Tisch? Muss Sensitivität wirklich auf Null, aber das ist immer noch. Ja. Ja, die DPI noch ein bisschen runtergestellt. Ah, da ist wieder ein Camp. Ich glaube, das haben wir schon mal gelootet haben. Ja, aber da Nein, ist nicht. Achtung, hinter dir, Didi. Oh, Achtung, der Didi. Ah! Ah, der Didi, lass ich! Ich bin eins gehauen, aber ich bin. Los, komm, das schaffst Nein, ich habe einen schwarzen Bildschirm, liege ich glaube. Ja, nicht. Ja, ich liege. Du. Ja, ich hab die. Dankeschön. Nimmst den Kopf jetzt ab? Ja. Ich glaube, das haben wir schon mal gesehen. Ja, das Das ist Heftli. Das Camp. Oh. Batzeli. Für was das Geld eigentlich auch immer gut soll sein. Ja, das kannst du zum Anzünden brauchen. Also zum wieder anführen. Weißt du, kannst ja Ah, Blätter nice. oder Geld kannst du reinwerfen. Ah, Ja, gehen wir mal. Das ist ja gerade da vorne gewesen. Ah, das Ja, ist ein gut. Koffer. Ja, gut. Ich glaube, noch ein bisschen. Da hat ein paar Koffer. Tu die auf. Gut, du tust es auf, aber looten kann ich es auch. Ach schon? Wir waren Ja. mit ihnen gewesen. Da hat wieder ein Haufen Medizin drin. Also wenn ich jetzt komme, hätte es auch nicht mehr drin. Hm, komisch. Ja, das kann Ein sein, Tennisball, wer packt einen Tennisball ein? Ja. Tennisspieler. Hi. Ja, ich müsste ja gerade da unten gewesen sein, oder? Ja, voll Ja. da unten ist es. Ich bin geradeaus, hä? Bitte rechts abbiegen. Ich mache jetzt einfach mal ein Salto ins Wasser. Jo. Das ist wie fast reingestorben. Ist da noch raus. Jetzt ist meine Fackel natürlich, die ist nicht wasserfest. Nein, Oh, das musst du erst noch finden, weißt So ein Schmarrn. Okay. Die Mangos nicht essen. Das ist auch nicht gut. Du. Irgendjemand jammert Auch da. nicht gut. Oh. Gar nicht gut. Was? Wie? Wo? Ja. Kollege, das Feuerzeug, der kommt er. Zwei. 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 Ich bin ein bisschen lowlife. Ich Ja, auch. schon nicht. Bitte mit der Fackel. Zünd schon an. Sauhund. Lol. Wie die im Wasser. Ja, Jungs. Kommen die jetzt? Oder? Schau gleich, der Didi. Auch da war ab, ey. Ja, das ist eine Möglichkeit. Ja. Achtung, hinter dir. Tennisball. Anu. Ja, da kannst du den Toppen mit der Tennisball snipern. Ah, geh ich nicht. Aber ich merke schon, die kommen nicht auf den Stein, hä? Ah, lol. Hey, hau nicht! Ja, ist gut. Ja. Da! Oh, was Ja, hast du jetzt Flares, gemacht, hä? Ich hab ein paar Flares, aber. Oh, warte, ich hab ja etwas. Ja, den Pfeilbogen. Achtung, Anu! Gang nicht vorne, Anu! Nein, ja, ich warte. Oh ja. Ja, jetzt mir etwas. Weiss nicht. Das soll eigentlich ein Molotov-Cocktail sein, aber irgendwie hat er nicht funktioniert. Einfach vor mir gegangen. Warte, jetzt mach noch. Nein, jetzt trinkt. Hey, Landonner, nicht trinkt er etwas. Nein, die Fackel wieder kaputt. Du, ich sehe nichts. Ja, jetzt bin ich noch low health. Ich komme jetzt auch zu dir. Ja, mach nur. Jetzt hauen sie, glaub ich, wieder ab. Ja, die haben. Genug. Keine Meine Molotovs sind nicht. So, geh jetzt da. Hui! Ja, das ist nur ein Grossschnur. Ah, Nein. ja. Ja, der Didi, unsere Held da. Verkriecht sich zuerst in diesen Konto. So musst du meinen Molotov-Cocktail auch wieder wegen dem runterkommen. Der hat auch Nulo getrunken. Eigentlich kann ich ihn. Nein, ich habe ihn doch nicht aufgelesen. Ich habe etwas. Ja, ich habe aber nur mal einen runtergeworfen. Hat sicher einen feurigen Abgang gehabt, gell? Ah, gefällt. So, wie sieht der Plan jetzt weiter aus? Da ist eigentlich schon easy zu Nein. bauen, oder? Was ist jetzt? Wieso? Weißt, wir können ein bisschen über das Wasser bauen und dann können wir, weißt du, die Stelzen, die schon im Wasser sind, brauchen zum Raufklettern oder so. Ah, das ist eine gute Idee. Ja. Ja, Jungs. Bin ich noch hungry. Da oben? Dann würde ich sagen, machen wir da nochmal ein Feuerchen, damit wir wieder zu essen können machen. Hui. Überschnurrt. Kann man schon schauen, was da alles wieder gespoilt ist? Nicht. Sieht das eigentlich so minutentechnisch aus? Ich bin jetzt auf 26 minus die 5, die wir mal verballert haben, also 20 Minuten circa. Ja. Also mehr als können wir auch jetzt schon einen Unterbruch machen. Ja, machen wir ein kleines Folgepause, bevor wir nur Seich machen und nicht wissen, was erzählen. Gell? Jo. Habe noch schnell das Feuerchen gebaut. Bis man anzündet. Nice. Weil ich brauche jetzt schnell etwas zu essen und dann geht der Didi nachher wieder rauchen. Ja, in dem Fall. Also. In dem Fall, ja. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Schauen auch bei den anderen zwei Krüppel rein. Genau. Überschnurrt. Und dann, ich wünsche mal einen schönen Bis dann. Ciao, ciao.